Hallo Chef, guten Morgen. Gut und dir? Freut mich, freut mich. Ob ich weiß, was gestern passiert? Ich habe keine Ahnung, was passiert, Chef? Hast du Geburtstag haben gestern? Scheiße, Scheiße, Chef, ich total vergessen. Tut mir echt leid, Chef. Ich schon ein bisschen enttäuschend bei dir. Du und ich vergessen, mich wochenende arbeiten schicken und ich vergessen eine Minute anrufen und dir alles Gute wünschen. Chef, tut mir wirklich leid. Du weißt aber, wie ich bei dir liebe. Aber gerade viel Arbeit, du weißt. Drei Baustelle und keine Leute. Alle krank. Ein bisschen durcheinander. Normalerweise, ich soll vor deiner Frau anrufen. Okay, ich viel Schulden bei dir, das weiß ich, Chef. Ich alles zugeben, Chef. Wirklich. Aber du verzeih mir nur, nur diese Mal. Ich nächste, nächste Jahr anrufe, fünf Uhr morgen gratuliere. Du bis Samstag überlege, nur verzeihen, okay? Aber wenn du mich Samstag arbeiten schicken, du verzeihen, wenn nicht, immer noch böse bei mir. Okay, alles klar, Chef. Kein Problem. Vielen Dank und nochmal, nochmal. Entschuldigung. Ciao, ciao. Scheiße, wie kann ich sowas vergessen?